laufen, Arschloch. Was? Wieso immer ich? Lebt man im Commonwealth, Arschloch. Versteckst dich vor mir? Ja. Du bist tot. Ah, red net so blöd. Da, schau. Lass den gestrigen Tag nochmal durch den Kopf gehen und dann sehen wir weiter. Kampfmusik, aber woher? Ah, jetzt hat sie sich wieder beruhigt. Siehst, so schnell geht es. Aber wir sollten unseren Charakter wieder ausrammen. Wir sind, ja. Etwaig überladen. Und das net einmal unter Anführungszeichen. Wir sind überladen. Oh. Zwei Stealth Boys. Glaub, da war nix, ne? Ja, passt. Möglicherweise Feinde im Bereich. Lichtkämpfer sollten einen sicheren Ort aufsuchen. Ach du Scheiße. Jetzt wird's lustig. Gesichert ist. Grün. Greifen. Geht jetzt schon wieder ganz gut los, ha? Na, wenigstens Fusionskerne haben wir gekriegt. Die Bruderschaft oder Gunner? Gunner. Bruderschaft. Jetzt da. Wow. Aber was haben die da gemacht? Sind die da gegen die Gunner angetreten, oder was? Schaut so aus, gell? Weil Supermutanten hör ich keinen. Keinen einzigen. Aber wisst ihr, was wir jetzt noch schnell machen? Wir werden das nächste Mal ein bissel siedeln. Ja. Was haltet's davon? Wollt's noch ein bissel an Loot haben von der Bruderschaft? Haut net hin, wie ich das will. Und bei ihr geht uns die Munition bald aus. Na, fang endlich ins Rauchen an. Geht net, ha? Ach, schad. Naja, ich verbrauch jetzt mal net die Muni von der geilen Waffe. Sicher net. Gut. Wir haben jetzt da eigentlich alles soweit ausgeräumt. Kommen die zurück? Nö. Schade. Hätt mich gefreut. Aber da machen wir mal Schicht im Schacht. Wir werden uns vorerst Ja, wir brauchen für das, was ich vorhab, genau 10, wie heißt's, Geschütze. Wir hätten noch so viel zu tun und so viel zum Erledigen und so viel zum Museum der Freiheit, Concord, Abernathy Farm. Haben wir da überhaupt? Wo, da haben wir eine Linie hin. Ah, zurück nach Sanctuary, da haben wir ein bissel Ruhe wenigstens. Boah. Was? Nix. So. Eines Tages wird Sanctuary eine pulsierende Gemeinde sein. Ich habe es gesehen. Ja, ja, wissen wir schon. Du hast ja alles gesehen, gnädige Frau. Hey. Hast du das, Maddox? Nahrung für das dritte Auge? Hier. Ja, hier, bitte. Oh, das fühlt sich großartig an, nicht wahr? Langsam formt sich ein Bild. Du bist dem Mann auf der Spur, der dir deinen Jungen genommen hat. Ich sehe ein Haus, fest verriegelt. Ketten angelegt von einem lächelnden Hai. Aber es gibt eine Alternative. Ich sehe sie. Ein Schlüssel. Verloren, vergessen, nach unten gefallen. Sieh dir die Stühle unter dem Haus genauer an. Sie beherbergen das Geheimnis. Kann nicht. Dachte fast, ich bekomme keine Luft mehr. Mein Herz pocht wie verrückt. Muss mich erst mal ausruhen. So. Das, was sie meint, das hätt man schon viel früher machen sollen. Das ist nämlich unterm Kelloggs Haus. Und da waren wir. Ja, sicher waren wir da schon. Und Kellogg haben wir schon dem Erdboden gleich gemacht, ne? Ja, sicher. Mal schau. Putzig, ja. Super Idee. Aber aa so a Dings werren ma uns mitnemmen, so a Gstell. Es gibt nur a Siedlung, wo ma uns richtig austoben kennen. Obwohl ma eh alles weiterbauen, überall a bissel was, ne? Aber es gibt a Siedlung, da geht es am schönsten, weil sie viel, viel Platz bietet. Sag ich da. Da sin Mods drinnen, die kennen ma. Weißt was? Wir werden aa da in Sanctuary weiterbauen. Wir haben genug Möglichkeiten. Vorerst. Wir müssen aa einiges aus der Burg holen. Burg, oder? Eigentlich wollt ich ma's ja. Na. Wir machen genau zwei Siedlungen. Oder nemmen ma die Burg allein? Na, die Burg und die zweite Siedlung, die ich auserkoren habe für uns, ist da. Trotz dessen, dass ma da aa Siedler einsiedeln werden. Oder machen ma alles in der Burg? Das ist natürlich die Frage. Aber eigentlich war's ja so geplant, dass alles in der Burg ablauft. Das war eigentlich die eigentliche Idee, eigentlich. Cool. Ob das so viel Sinn ergibt mit der Power-Rüstung da durch, immer? Egal. Ja, ich will in jeder Siedlung a bissel was selber bauen. Also drum kommt das aa alles weg irgendwie. So. Ich weiß jetzt net genau, wie lang das alles dauern wird miteinanner, aber Du, also wenn uns das Spiel die Möglichkeiten schon gibt, möcht ich wirklich alles nutzen, gell? Okay, mir kennen jetzt einmal alles einmal so weit da abstellen. Na, wart, ich muss da wieder außergehn, genau. Da muss ich den da machen. Und den Fusionskern entfernen. Das is einmal ganz logisch. Marsch auseinandergenommen, sehr gut. Ich hoff, dass ma genug Energie oder Ressourcen haben, dass ma da jetzt was aufbauen können. Strukturen, Energie. Jawohl, haben ma. Passt. Bitte net bes nemmen, wenn ich das jetzt da so im Pfusch schnell herdra. Was is da hinten mit dem? Ja, vorerst dürfen die Siedler da net, wie sagt ma? So, vorerst dürfen die Siedler da net haglich sein. Es wird ein bissel dauern, weil das is nämlich so ziemlich nach Spektakel Island die größere Siedlung, die ma haben. Wart einmal. So. Okay. Mal schauen, 44 Mais. Auch kein Scheiß. Mais, Mutterbeeren, genau. Und Potatoes brauchen wir 216. Wir brauchen Kleber dringendst. Wie gesagt, das is jetzt alles immer nur bedürftig oder so notdürftig. Brahmin. Und Wasser. Ganz wichtig. Can be placed on the land. Was? Benötigt zwei Strom. Da is schon der erste Siedler. Oh. Ah, ich will aber nur eins sagen, gell, so intensiv hab ich auch noch nie gebaut, dass ich ganze Häuser verschwinden lass, so wie da grad. Aber das is a Siedlung, die is wunderschön groß und bietet genug Möglichkeiten. Okay, das lassen wir dann einmal so.